Durchgefallen. Ein Poet? Das hab ich auch mal geglaubt. Aber sonst niemand. Ich weigere mich, dieses lächerliche Geschreibsel weiter zu finanzieren. Ich bin Johann. Johann Goethe. Ich sah dich. Ganz wahr mein Herz an deiner Seite. Und jeder Atemzug für dich. Lächerlich. Das ist wahrlich lächerlich, dass Sie nicht an sich glauben. Scheint es dem Gerichtsrat zu gefallen, mein Kind. Du wirst Herrn Goethe nicht wiedersehen. Ich muss zu ihm. Wäre das jetzt nicht der Augenblick? Welcher Augenblick? Der, hinter dem Sie mich küssen. Er macht mich zum Gespött. Ich finde eine Satisfaktion. Das ist die Liebe, die Welt im Inneren zusammenhält. Aber ohne sie kann Werther nicht leben. Trotzdem werden die beiden immer zusammenbleiben. nicht in der Wahrheit. Wende dich doch. Wende dich doch. Wende dich doch. Nein. vì